sehen, ich habe Kraft. Verlassen Sie sich drauf. Sollte ein Streit heute hier entstehen, ich nehme es ganz bestimmt mit jedem auf. Da gehe ich ran. Da fürchte ich keinen Krakeler. Sie sollten einmal sehen, wie ich den verhau. Bin ich schwach. Nur habe ich einen Fehler. Ich habe zu viel Angst vor meiner Frau. Ich lerne Sie kennen, einem Balllokale. Ich wollte Sie nicht. Sie sah mich an mit einem Blick, als wollte sie sagen, ein für alle Male, du musst. Ich war der reinste Mustermann. Im Standesamt wollte nein nicht sagen, da traf ihr Blick mich scharf und streng und rau. Sagte ich, ja, mit Zittern und mit Zagen, ich hatte so viel Angst vor meiner Frau. So lebe ich nun im Steten hin und her, ich traue mich nicht energisch aufzutreten, ich habe keinen freien Willen mehr. Frag sie, ob ich rausgehe, sonst bleibe ich drin im Bau. Ich frage selbst um Erlaubnis, wird es austreten. Ich habe zu viel Angst vor meiner Frau. Ich muss mal noch zwischenfügen, kann sein, dass ich ins Stottern komme, aber das liegt ja schon sehr lange zurück. Sie kocht, man kann nicht sagen, dass sie gut kocht, ich halte still. Sage ich im Ton, kommt es vor, dass sie vor Wut kocht, dann kocht sie das, was ich nicht will. Koch keine Fische, habe ich oft gebeten, dann gibt es die Woche dreimal Kabeljau. Ich fresse sie auf, ich fresse sogar die Gräten, ich habe zu viel Angst. Wir haben keine Kinder, da stimmt sie manchmal traurig und streng, sagt sie zu mir, du bist kein Mann, komm, küsse mich, auf deine Liebe laure ich. Stehe an der Tür wie ein armer Sünder, eine Schande ist, dass ich mich nicht getraue, aber wir bleiben allein, wir kriegen keine Kinder. Ich habe zu viel Angst vor meiner Frau. Also Sie brauchen nicht hier rüber gucken, das ist sie nicht. Sie guckt jetzt, ja, das ist sie nicht. Jetzt bin ich durcheinander. Das war das mit der... Ist sie verreist, dann kann ich freier schalten. Ich hole eine andere mir ins Kämmerlein. Da an der Wand hängt das Bild von meiner Alten mit einem Blick. Der geht durch Mark und Bein. Drum, ehe ich knüpfe eine andere Liebesbande, drehe ich sie um, damit sie mich nicht beschaut. Schaut sie mich an, bin ich zu nichts imstande. Ich habe zu viel Angst vor meiner Frau. So lebe ich nun im stetem Angstgewimmel, doch soll sie einmal eher sterben als wie ich, dann lebe ich auf. Doch komme ich in den Himmel, dann drückt von neuem eine Sorge mich. Ich frage den Petrus schon von draußen, ist meine Frau drin? Suche ganz genau. Und ist sie drin? Dann lass mich lieber draußen. Ich habe zu viel Angst vor meiner Frau.